Nachdem Schwalbe vor 2 Jahren die Mountainbike Compounds mit Edix neu aufgelegt hat, folgten in diesem Sommer 5 Karkassenkonstruktionen für die Evolution Line. Die sind auf ihren jeweiligen Einsatzbereich spezialisiert und am Namen zu erkennen. Super Downhill, Super Gravity, Super Trail, Super Ground und Super Race. Außerdem hat Schwalbe 2 bewährte Reifen neu aufgelegt, darunter den Big Betty. Für unseren Test haben wir 2 Reifen mit Super Trail Karkasse aufgezogen, beide in der Dimension 29x2,4. Vorne Magic Mary, am Hinterrad Big Betty. Beide mit Edix Soft Compound. Diese Kombination haben wir bei unterschiedlichen Bedingungen über mehrere Monate gefahren. Beide Reifen sitzen, wie von Schwalbe gewohnt, straff auf der Felge. Die Montage erfordert deshalb etwas mehr Kraft. Wir haben sie in Tubeless-Variante gefahren, mit einem Druck von jeweils 1,5 Bar. Gewogen haben wir den Big Betty mit 1244 Gramm, den Magic Mary mit 1272 Gramm. Die Super Trail Karkasse kombiniert 3 Karkassenlagen unter der Lauffläche und 2 an den Seiten. Dazu Snakeskin-Gewebe von Wulst zu Wulst und ein Apex. So erreicht Schwalbe eine gute Balance zwischen attraktivem Gewicht und Pannenschutz. Wir hatten keine Durchschläge und auch keine Durchstiche zu beklagen. Gleichzeitig ist die Karkasse stabil, die Reifen knicken in Kurven mit dem gefahrenen Luftdruck nicht weg. Im Hinblick auf die starke Profilierung rollen die Reifen sehr gut, wobei sich mit sinkenden Temperaturen das Rollverhalten verschlechtert, was auch für den Grip auf nassen Wurzeln und Steinen gilt. Der Abfall fällt erfahrungsgemäß beim Soft Compound spürbarer aus als bei härteren Mischungen. Sowohl der Big Betty als auch der Magic Mary zeigen ein gutes Dämpfungsverhalten, haben uns von Anfang an mit sehr guter Kurvenführung, Grip und gutem Bremsverhalten auf jedem Untergrund gefallen. Beide Reifen setzen sich auch bei schlammigen Bedingungen kaum zu und bieten bei ausreichender Rotationsgeschwindigkeit eine sehr gute Selbstreinigung. Der UVP für die getesteten Reifen liegt bei jeweils 59,90 Euro. Magic Mary und Big Betty haben sich in der getesteten Variante als eine sehr gute Allround-Kombination erwiesen, die auch den Belastungen bei anspruchsvollen Bedingungen im Trail- und Enduro-Einsatz souverän standhält.